So, und weiter geht's. Mittlerweile sin mer im dritten Kapitel. Ja, was haben mer denn für Aufträge? Rezept der Sekte. Das haben mer doch mittlerweile normal bekommen. Genau, Kaloms Rezept. Ja, das haben mer eahner einfach aus der Kiste gestohlen. Weil das so sein muss. So, und das bringen mer jetzt irgendjemanden aus dem alten Lager. Wer war das nochmal? Dexter. Okay, dann gehen mer zu Dexter ins alte Lager. Ja, da is wieder nix Spannendes angesagt. Außer dass das Licht da geht. So, und wir müssen uns endlich einmal neue Aufträge suchen, weil wir ja nur noch den einen haben. Ich hab das immer in Erinnerung gehabt, dass man unzählige Aufträge gehabt hat und man einfach nicht nachgekommen ist, die nacheinander abzuarbeiten. Aber jetzt gehen uns fast die Aufträge aus. So, da haben mer das alte Lager. Schauen mer mal rein und suchen uns Dexter. Der hat sich normal immer bei dem einen Lagerfeuer rumgetrieben. So, das wär das Lagerfeuer. Nur wo ist Dexter? Da haben mer ihn ja schon. So, Dexter, tu die Flaschen weg. Wir haben was für Gomez für die dabei. So, ich hab das Rezept. Ich hab das Rezept, das du wolltest. Sehr gut. Zeig her. Gut, jetzt kann ich die Tränke selber herstellen. Bist ein guter Mann. Werde Diego von der Sache erzählen. Hier, nimm das für deine Mühen. Ja, vielen Dank. So, und jetzt haben mer keine Aufträge mehr. Das gibt's ja gar nicht. So hab ich immer unzählige Aufträge gehabt und hab das nie geschafft, die alle zu meistern. Und jetzt haben mer keine mehr. Tja, dann gehen mer halt einmal rein zum zu Raven oder zu Gomez. Nachdem mer irgendwo genächtigt haben. So, ist denn die Hütte frei da? Da wohnt Sly. Hat der was dagegen, wenn mer schlafen? Schauen mer mal. Bis zum nächsten Morgen schlafen. So, Sly hat nix dagegen gehabt, dass mer in seinem Bett geschlafen haben. So, weiß denn Thorus was? Für Gomez. Thorus weiß nix. So, wo gehn mer denn hie? Schauen mer mal ganz hinten. In seiner Haut. Ach, da war ja Ding herin. Das ist wirklich nicht mein Problem. Bullet. Den müssen mer ja noch niederstrecken. Man muss eben aufpassen, was man Wollen mer das gleich machen, oder? Ich glaub, dass der recht stark is. Und dass uns der wieder umklatscht. Für Gomez! Wollen mer das probieren? Dann werden uns die anderen jagen. So, sein Schwert nehmen mer mit. Das braucht er nimmer, der Herr Bullet. Das wird dir noch leid tun. Nee, ich glaub, das tut uns auf jeden Fall net leid. Der hat uns ja aa eine auf die Fresse gehaut. So, schauen mer mal, ob uns die anderen irgendwie erwischt haben. Oder dass die das irgendwie mitbekommen haben, dass mer den jetzt verdroschen haben. Anscheinend net. Oder? Was machen denn die da? Will der was? Na. Nee. Schauen mer da mal runner. Was gibt's denn da unten? So, schaut aus wie der Kerker. Kann schon sein. Ich halte mich da lieber raus. Dürfen mer wieder rein, oder hauen die uns dann? Ach, das is jetzt abgesperrt. Ich dachte, das wäre schon lange geklärt. Kann schon sein. So, im Folterkeller gibt's nix. Sein. An der Geschichte muss ja doch mal was dran sein. Ja, gehn mer wieder uff. Schauen mer mal, ob Raven irgendeine Aufgabe hat. Wo is denn da nochmal ausgegangen? Ach, da. Ich dachte, das wäre schon lange geklärt. Was haben mer eigentlich für ein Schwert gekriegt? Der Furchtbringer, der is besser als unser Steinbrecher. Dann benutzen mer den auch. Benötigt Stärke 18. Und wir haben Stärke 38. Passt. So, können mer dem was verkaufen? Wir hätten einen Haufen Waffen dabei, die mer nimmer brauchen. Genau, die verkaufen mer jetzt auf jeden Fall. Und zwar eben da. Für Gomez. Ich könnte ein paar Sachen gebrauchen. Ich könnte dir ein paar Sachen verkaufen. Das hört sich doch gut an. So, wir haben einen Haufen Waffen. Steinbrecher brauchen mer aa nimmer. Die ganzen Waffen, was mer den Goblins abgenomme haben. Armbrust brauchen mer eigentlich net, weil wir Bogenschütze sind. Die Bolzen brauchen mer aa net. Langbogen haben mer an. Die annern verkaufen mer. So, gibt wieder 1000 Erz. Mittlerweile haben wir eh schon 4323 Erz. Ja, das dauert ein bissel. So. Annehmen. Okay. So, jetzt haben wir 5300 Erz. Hört sich sehr gut an. Wir wirtschaften da ganz gut. Aber wir brauchen neue Aufträge. So, wen haben wir da? Gardist. Gardist. Gehen wir mal zu die Feuermagier. So, Milton. Ich dachte, das Hallo. wäre schon lange geklärt. Der weiß nix. Wir sehen uns. So, Rodriguez. Früher wäre das ganz anders gewesen. Hallo, Freund. Ich suche den obersten Magier des Feuers. Geh zu Milton. Der gibt sich mit Laufburschen wie dir ab. Aha. Sei gegrüßt. Nee, Magier wollen mer net werden. Dürfen wir wieder einfach rein, oder? Prügeln uns die per Magie aus der Hütte. Dürfen wir. Okay. Dann schauen wir mal, wo ist der oberste Feuermagier? Drago. Reden wir mal mit Drago. Alles klar bei dir? Der weiß nix. Wen haben wir da? Caristo. Sei gegrüßt. So, der weiß auch nix. Sehr klasse.